Also heutiges Thema ist natürlich Musik. Man kann hier über Musikunterricht was sagen oder Musik im Alltag. Über Musik sagen die Menschen viel eigentlich. Manche sagen, ohne Musik wäre das Leben vielleicht unvorstellbar. Wir haben auch im Alltag viele Probleme. Wir sind ein bisschen traurig, dann, aber für alle Situationen gibt es Musik und dann trösten wir uns. Wir fühlen uns ein bisschen, also vielleicht besser, wenn wir Musik hören. Für unterschiedliche Situationen gibt es auch Musik. Unterschiedliche Weise finden Sie. Manche mögen Hip-Hop oder Klassik oder und man sagt, Musik beeinflusst unser Verhalten sogar. Und es wird gesagt, wenn Sie schon als Kind Musik vielleicht machen können oder trainieren, das auch verursacht positive Weise. Also ich weiß nicht, ob Sie Liebhaber von Musik sind, Ihnen Musik gefällt, aber normalerweise Musik gefällt allen, vielleicht auch Ihnen. Und was für Musik? Wer würde damit beginnen, bitte? Musik macht das Leben schön. Auch die Menschen, die ein bisschen gefährlich aussehen oder falsch verhalten, sie auch genießen, natürlich. Sie genießen auch Musik. Musik ist für alle, alte, junge, Kinder, Frauen, Männer, Senioren, für alle gibt es Musik. Und alle freuen sich, ja, darauf. Bitte schon, wer beginnt? Priyanka vielleicht, oder? Ja, ich kann ja. Guten Tag allerseits. Bitte. So ja, heutiges Thema ist Musik. So, Musik ist Leben. Ja, ich stimme auch dazu. Frühmorgen steht man auf. Das Lieder machte die Laune rundherum sehr positiv und heilig. Es hilft mir, das Haushalt zu genießen, das normalerweise ich langweilig finde. Obwohl ich kann keine Musikinstrumente selbst spielen oder ich habe keine gute Stimme auch, aber ich bewundere die Leute sehr, die singen oder Musik spielen. Musik ist sehr wichtig in verschiedenen Veranstaltungen, wie Hochzeit, Geburtstag oder irgendein Feiern. Ein Tag ohne Musik kann man sich nicht vorstellen. Ja, sehr schön. Also das heißt, kann man vielleicht dann auch sagen, könnte man vielleicht, die Menschen, die gerne Musik hören, sind vielleicht sensibel oder emotional. Musik hat Emotionen. Deshalb wollen sie vielleicht. Könnte es sein. Aber ja, noch jemand über Musik bitte. Eigene Erfahrung. Hören Sie im Alltag Musik oder ist es Ihnen egal? Sie haben keine Zeit vielleicht für Musik. Sie haben sich so beschäftigt. Kein Raum. Danish, Ja, gerne. guten Tag alle. Heutiges Thema ist sehr, sehr interessant. Eigentlich, Musik ist für uns sehr, sehr wichtig, hilft uns Stress abzubauen und auch zu denken. Ich denke, Musik ist Emotion und Gefühle. Ich fragte meine Schwester, was Musik für dich ist. Sie antwortete einfach, Musik ist Leben. Und wenn Musik da ist, mein Herz schlägt richtig. Mein Bruder hört immer Musik, während er Summen macht. Ich glaube, das sehr lustig. Ich höre Musik, wenn ich traurig bin oder in
Asian legends there forgotten. Many legends died where the longer practice. Meine Nacht sind Musik, Gefühle und Emotionen. Wenn sie ihre Augen schließen und fühlen, dass diese Zeit in einem neuen Welt befinden. Dankeschön. Sehr schön. Es gibt so viele Vorteile von Musik. Einige also wollen das als Beruf sogar nehmen. Im Alltag genießen wir natürlich. Es gibt auch unterschiedliche Musikarten oder für unterschiedliche Anlässe. In der Hochzeit vielleicht, sie brauchen also Bhangra oder Hip-Hop, ich weiß nicht, ja. Aber wenn sie schlafen, dann vielleicht leise Musik oder wenn sie manche studieren und hören Musik gleichzeitig. Das geht auch. Mir geht das überhaupt nicht. Aber ja, manchen ist es ja egal. Sie studieren, sie kochen, sie essen, sie fernsehen und dann Musik ist immer im Hintergrund. Sie sind große Fans, Liebhaber von Musik. Ja, genau. So ist es bei einigen schon. Nächste Person bitte. Musik und ihr Leben. Ja, Anjali. Okay, thank you. Bitte schön. So, heute haben wir ein interessantes Thema Musik. Zuerst beschreibe ich meine Personalerfahrungen. Allgemein höre ich Musik von A.R. Rahman und ich fühle sehr entspannt. Ich höre gerne Musik, aber im weniger Lautstärke. Das ist mein und Poppen, aber wenn ich lauter Musik höre, fühle ich Kopfschmerzen. Aber mein Klima und mein Kind sehr Gegenteil auf mich. Beiden mögen laut Musik hören und vielleicht unsere Neben auch hören das Musik. Wenn ich nicht zu Hause ist, dann beiden hören sehr laut Musik. Ich möchte sagen, heutzutage sehe ich viele Fernsehshows und ich denke, wie können kleine Kinder Blues Lieder lernen und schön singen. Das ist nicht passiert. Die Musik beeinflusst unsere Stimmung und Musik kontrollieren unsere Atmen auch. Wir sehen ein Movie und dann damit mit Musik wir kennen, das ist ein Romantik oder Thriller-Film. Nicht nur in der Film brauchen in der Werbung Musik auch sehr wichtig. Okay. So, manche Leute sagen, dass Musik ein Medikament für sie ist. Wenn sie Musik hören, vergessen sie alle Stress, Probleme oder Leute bekommen gute Ideen. Musik machen ihre Laune munter. Leute sagen, sie können mehr konzentrieren. Aber das ist nicht richtig für mich. Wenn ich ein Problem habe oder ich bin ärgerlich oder schlechte Laune habe, höre ich keine Musik. Für mich schlafen ist am besten. Oder ich spreche mit niemandem. Ich bekomme gute Ideen, wenn ich in Ruhe sitze. So, das ist alles, ich möchte sagen. Danke. Sehr schön, wunderbar. Also persönliche eigene Erfahrung ist ja wirklich immer toll. Für Sie Musik ist wichtig, Ihnen ist Musik wichtig. Aber langsame, vielleicht leise Musik. Aber die Jungen, die Kinder sind, ja, sie haben andere Meinung. Sie hören laute Musik, die Jugendlichen heutzutage.
Und die älteren Menschen, Senioren, wollen, sie bevorzugen immer klassische Musik, also Rhythmus, langsam. Und man sagt, Musik ist eine Sprache. Musik sagt uns etwas. Musik hat auch Gefühle vielleicht oder mindestens beeinflusst unsere Gefühle. Musik schafft vielleicht Harmonie in der Welt. Und die Menschen, die wirklich richtige Musikfans sind, sie hören überall Musik. Sie sagen, dass überall gibt es Musik. Wenn die Bäume oder die Blätter, sie sagen, dass die Blätter tanzen, es gibt Musik. Der Wind macht Musik. Oder sogar vielleicht ein Zug, Zug, da gibt es auch Musik. Dann überall. Die Menschen schätzen Musik. Ja, in kurzem kann man sagen. Wir suchen eigentlich Harmonie im Leben und Musik hilft uns dabei. Ja, bitte, Anjali, Sie wollten noch dazu was sagen? Ich möchte sagen, dass Sie sagte, Musik ist für mich, laut Musik ist für mich ein Kopfschmerzen. Aber für meinen Iman, das ist noch ein Medikament oder ein Erholung. So manchmal wir haben Zeiten auch. Genau, das hängt von uns ab. Musik hören oder nicht hören. Genau, man muss entscheiden, was für sie Musik ist. Das kann ein Rhythmus sein, das kann ja Harmonie sein oder die anderen sagen, oh mein Gott, laute Musik ist ein Problem. Sie schaffen Chaos überall. Sowas wollen wir nicht hören. Geh raus. Und ja, das hängt von der Interesse ab. Jazzmusik oder Tanzmusik oder Kirchenmusik oder einfach, also in meinem Dorf, manchmal die Frauen im Dorf, sie singen zusammen, also Gesang, laute zusammen singt man auch. Das ist auch dann Singen, Musik und normalerweise die Menschen, die singen, brauchen auch einige Instrumente. Sie spielen dabei und dann macht das noch besser. Dann gibt es ja auch bessere Erfahrung, könnte man sagen. Rina gibt es auch da. Hallo Rina. Hallo Sir, guten Tag. Guten Tag. Allerseits. Ja, unser heutiges Thema ist sehr interessant. Musik finde ich auch sehr gut, weil es mich motiviert. Ich kann besser konzentrieren. Es macht mich glücklich und beruhigt mich. Es gibt auch viele Studien über Musik. Sie bestätigen, dass Musik über uns eine positive Wirkung hat. Wir unser Gehirn besser trainieren. Deshalb sind viele Kinder am Anfang Musik gelehrt. Es ist auch gefunden, dass am Anfang des Lebens Musik hören und lernen, können sie in andere Bereichen auch viel besser machen. Das wäre
das wäre vielleicht ja wunderbare Lage, wenn man Musik noch als Beruf vielleicht nehmen könnte. Natürlich, ich nicht. Also ich kann auch nicht singen, keine Musik machen, aber ja, es gefällt mir auch. Ich höre nicht eigentlich oft Musik, ehrlich gesagt. Vielleicht habe ich mich nicht so daran gewöhnt. Wenn die anderen hören, genieße ich auch. Aber dann, ich bin vielleicht nicht so ein Typ, dass wenn ich Zeit habe, dann gucke ich gleich mal gute Musik oder sowas. Ja, ist das nicht einfach so. Vielleicht liegt das daran, dass in der Kindheit habe ich, ja, vielleicht meine Eltern auch nicht. Sie arbeiteten immer die ganze Zeit im Feld oder im Dorf und dann hatte ich nicht Zugang zur Musik damals. Und dann, Sie verstehen das auch. Im Laufe der Zeit ist man auch dann so irgendwann. Also ich höre nicht so gerne Musik. Ja, wenn es Musik gibt, dann genieße ich automatisch. Aber so große Liebhaber bin ich nicht. Ja, schade. Aber das ist die Realität. Ja? Ich möchte hier erwähnen, wenn die Krähe singen, wir mögen es nicht. Aber wenn die Kuckuck singen, für uns, wir alle mögen es. Musik hat über uns viel Wirkung. Genau, da haben Sie recht. Also Musik kann positiv, negativ beeinflussen. Diese Wirkung hängt davon ab, wer singt. Also das ist eigentlich eine Stimme. Wir sind Menschen in unserem Freundkreis auch. Manche Leute sprechen auch so gut, dass wir gerne hören wollen. Auch wenn sie nicht singen, im Alltag sprechen. Und wir suchen vielleicht, wir sind auch in der Suche nach der Harmonie. Manche sprechen auch so, dass es klingt nicht so gut, kann man sagen. Sie sagen das, oh mein Gott, sie stören die ganze Atmosphäre. Solche Gefühle haben wir, für manche schon. Ja, einige können so gut musizieren oder gut können, andere nicht. Da hast du recht. Natürlich, Musik ist wichtig. Und Sie haben ja ein schönes Beispiel gegeben, Krähe oder vielleicht ein Vogel, anderer Vogel. Es hängt davon ab, wie man, was für Melodie man auslöst. Es gibt auch Vögel, die singen, also so genannt. Sie singen und die ganze Atmosphäre wird zerstört, wie zum Beispiel Krähe. Und es gibt ja auch andere. Wie heißt Kuckuck auf Deutsch? Kann man sagen? Und dann wollen wir, ja, dann wollen wir alle richtig zuhören. Und die ganze Atmosphäre ist dann wunderbar. Es gibt harmonische Melodien. Wir wollen eigentlich das stundenlang hören. Die Melodien wollen wir dann auch mitsingen, mitmachen, wenn es möglich wäre. Wir wollen eigentlich, dass solche gute Vögel sollten immer mehr sein. So ist das auch vielleicht bei uns, also bei Menschen. Die Menschen, die gut sprechen, die Menschen, die nett sind, wir denken, dass wir brauchen immer solche positive, gute Menschen, die Melodie haben, die die ganze Atmosphäre, also schaffen, gute Atmosphäre meine ich. Nie wie die Krähe, ja, die negative Atmosphäre schaffen. Sie zerstören alles, stören die andere. Also wirklich, Musik ist natürlich, ja, sehr großartiger Effekt hat es. Okay, inzwischen haben wir auch andere Freunde. Gehören wir zu einer also liebevolle, harmonische Gruppe oder
die normale negative Gruppe. Das ist auch ja sehr wichtig. Rasmi ist auch da und vielleicht Vidhi. Yes. Ja, Yes beginnt jetzt. Weiter. Jetzt. Du machst. Sure. Alle. Ja. Today's theme is interested in my labeling theme. Musik kann Wunden heilen. Die Medizin nicht berühren kann. Musik macht uns Freude und befreit unsere Leiden. Es kann uns beruhigen und aufpumpen. Es hilft uns, Schmerzen zu lindern, schneller zu laufen, besser zu schlafen und produktiv zu sein. Es kann so viel sprechen, aber es ist immer und zeitgebunden. So verstehst du Musik, wann du Musik liebst kannst. Du die Musik überall finden, was und wie. Du hörst das Menschen Musik aus Kam und Utensilien und Trompel machen können. Ich lerne Musikinstrumente zum Beispiel Gitarre, Keyboard. Das ist mein gutes Partner ist, wenn ich Freizeit habe. Musik zu hören und auch laut zu singen. Ich liebe es, leichte Musik zu hören, aber auch Hard Rock und Metal Rock. Jeder hört gerne Musik. Die richtige Musik hat die Kraft zu heilen, zu reinigen und dein Gedanke, Wesen zu erheben. Musik kann nicht interpretiert oder in Worte gefasst werden, was ihre Komplexität und komplizierte Natur sieht. Musik kann nur gefühlt werden und beim Fühlen wird sie im Gedenken und emotionellen übersetzt. Es durchdringt ihren gesamten Körper wie reine Energie und beruht sie, wo sonst nicht kann. Das Hören von Musik wirkt sich positiv und auf unsere Gesundheit aus, indem es uns hilft, uns bei Stress schneller zu erholen und indem es das Stresshormon Cortisol reduziert und einen ruhigen Zustand oder eine Homöostase zu erreichen. Es gibt einen Unterschied zwischen Musik und Chaos. Wenn wir Musik mit ihrer Regel spielen, andernfalls ist es keine Musik, die nicht heilt, sondern Grund für Kopfschmerzen ist. Das ist alles. Sehr schön. Wirklich, sehr schön, sehr gut. Ja, da hast du recht. Es hängt davon ab, was für Vögel wir sind. Singen wir was barbarisch? Diese barbarischen Lieder will niemand hören eigentlich. Niemand will. Es ist besser, wenn sie nicht richtig singen können. Es ist besser, sie schweigen. Bitte. Aber sie dürfen nicht die ganze Atmosphäre verderben, zerstören. Was eigentlich mit Musik gilt auch in vielen Bereichen. Es ist immer besser, dass man in positiver Seite wäre. Negative Seite kann nur diese Atmosphäre schaden, verschlechtern. Niemand will, also mindestens die positive Menschen wollen nicht mitmachen. Sie bevorzugen zu schweigen, wenn sie nicht gut können. Aber sie sind die Seite der Harmonie. Nur dann wollen sie mitsingen, mitmachen, wenn etwas Positives geht. Ja, wunderbar. Sehr gut.
Also nächste Person bitte. Musik. Ja, Rasmi. Guten Tag alle. Zuerst werde ich mit meiner persönlichen Erfahrung beginnen. Ich lerne Klavier zu spielen. Zuerst muss ich die Note auswendig lernen. Wenn ich sie auf dem Klavier spiele, die Spuren von dieser Note bleiben in meinem Gehirn. Danach, wenn ich nach vieler Zeit die gleiche Melodie spiele, auch wenn ich die Note vergesse, ich weiß, wenn ich einen Fehler gemacht habe. Ich glaube, dass ich Liedertext sehr einfach auswendig lernen und erinnern kann. Ein Rhythmus hilft dem Gehirn etwas für lange Zeit zu erinnern und Musik hilft auch beim Stressabbau. Aber Musik als eine Karriere ist nicht so einfach. Es ist nicht eine einfache Auswahl für indische Kinder, glaube ich. Unsere Eltern sind nicht sicher, ob wir gut verdienen können mit Musik. Und wir können das in die Musikindustrie gleich sehen. Die Musikindustrie produziert nur solche Stücke, die gut verdienen. Klassische Musik ist produziert, aber wenig. Wenig für Mainstream Zuschauer. Und auch jetzt politische Verbindungen spielen eine große Rolle in Musik. Zum Beispiel wegen unserer schlechten Verbindung mit Pakistan können die beiden Länder Künstler aus anderen Ländern nicht genießen. Zum Beispiel Atif Aslam. Ich fühle, Musik ist eine barrierefreie Tatsache und es hängt nicht von der Sprache ab. Man kann ein Stück von Musik immer genießen. Zum Beispiel Despacito, die gleich berühmt war. Es war ein spanisches Lied und wir alle haben es genießen, ohne die Text, ohne die Lyrics, die Bedeutung zu verstehen. Und ich glaube, dass Musik ist sehr barrierefrei und es muss so bleiben. Dankeschön. Sehr schön. Das ist wirklich ein wunderbares Beispiel. Das Musik ist manchmal auch ohne Sprache und man braucht nicht diese Sprache zu lernen, wenn man Musik genießen will. Es gibt Rhythmus und Sie haben ein Beispiel von spanischer Sprache gegeben. Also hier, der Klang der Musik ist so wunderbar, das beruhigt uns und wir wollen einfach hören, mitsingen, ohne zu verstehen. Wir wollen einfach eigentlich fließen. Ja, wunderbar, wirklich. In allen Sprachen der Welt gibt es Musik und hat natürlich nur Vorteile. Yuvraj ist dran, bitte. Ja. Hallo alle, heutiges Thema ist sehr interessant. Es ist über Musik. Wenn eine Person die Musik hört, dann lässt sein Dauer nach. Musik ist auch ein Gefühl. Wenn Menschen Musik hören, dann sie gehen im Wenn ich sage immer nicht, dann finde ich sehr gut Musik zu hören. Musik ist die Kunst, Klange rechtzeitig zu arrangieren, um eine Komposition und den Elementen Melodie, Harmonie, Rhythmus und Klangfarbe zu erzeugen. Es ist einer der universellen kulturellen Aspekte aller menschlichen Gesellschaften. Musik kann die Stimmung eines Menschen haben, ihn aufregen oder ihn ruhig und entspannend machen. Musik
Und das ist wichtig. Möglichst Essence. Was mögliche alle Emotionen zu spüren, wir in unserem Leben erleben. Die Möglichkeiten sind endlos. Es ist ein wichtiger Teil ihres Lebens. Und erfüllt das Bedürfnis oder der Drang, Musik zu machen. Wenn ich die Musik höre, dann es macht mich sehr aufgeregt. Wenn Leute Musik Liebhaber sind, dann sie sagen auch, Musik ist Leben. Aber ich habe auch eine interessante Dinge oder interessant. Ja, ich höre manchmal, wenn das Herz von einem Menschen wäre, bedeutet breakable Englisch, dann hilft mir die Musik. Zum Beispiel Musik von Arjit und es ist sehr. Sehr schon, natürlich, ja, also so viel gut, ja. Es gibt so viele dann Vorteile. Musik ist vorteilhaft. Auch wenn Sie von Musik nicht Geld verdienen. Musik benefitiert eigentlich. Wir können vielleicht unsere Personalität verbessern. Wir werden ja viel lernen. Emotionen kann Musik auch äußern oder mindestens beeinflussen. Das ist wunderbar. Ja, Musik ermöglicht uns vieles. Das kann man vielleicht nicht ansonsten lernen. Ja, Shubham ist auch da inzwischen. Hallo Shubham. Und dann Vidhi vielleicht. Vidhi, hast du gesprochen? Ja, Sir. Vielleicht noch nicht, ne? Nein, Sir. Okay. Also, Noch nicht. hörst du Musik gerne? Shubham spreche ich. Okay, nach Shubham. Ja, ich. Alles klar. Ja, wie du sprichst man zuerst, nach dir spreche ich. Nach dir. Also, mit Musik kann ich das auch erinnern. Ich habe in meinem Dorf gehört, einige Male, als ich noch so klein war, da gab es viele Frauen, sie wollten eigentlich singen und dann habe ich gehört, nach dir. Also du zuerst. Das war auch eigentlich. Entschuldigung. Ja. Nein. Nein. Ja, guten Tag allerseits. Ja, mit Musik geht es alles viel besser. Und Musik ist eine Spiegelung von unserer Laune oder umgekehrt auch. Unsere Laune spiegelt die Musik, die wir hören. Und ich höre gerne Musik und ich finde klassische Musik sehr, sehr interessant. Und Musik ist auch die Spiegelung von einer Gesellschaft, von der Denkweise von Menschen. Und ich fühle, in älteren Zeiten hören die Menschen klassische Musik, die mehr als zu Seelen und mehr als zu der Denkweise verbunden war. Und jetzt höre die Gesellschaft solche Musik, wo Wörter und Rap und solche moderne Faktoren oder Aspekte zeigt. Und das ist eine sehr, sehr interessante Studie, ich finde. Jedoch ist Musik ein wichtiger Teil unseres Lebens und kein Fest oder keine Veranstaltung ist komplett ohne Musik. Musik erleichtert die Laune und macht es besser. Und ich fühle, Musik ist sehr, sehr lieb für mich. Wenn ich spazieren gehe, höre ich gerne Musik, statt mit anderen Menschen zu reden. Also das ist mein Me-Time, man kann sagen. Also Musik spürt unsere alle Gefühle und alle unsere Senses, man kann sagen. Und das ist sehr, sehr wichtig für mich. Und es gibt auch
Musikstücke, die speziell für Kinder sind, speziell für Schlafen sind. Und so kann man sehen, dass Musik ist nicht nur für Ohren, das ist auch für unser Gehirn und unsere Mentalgesundheit. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr schön. Also Musik ist gut nicht nur für den Körper, aber auch für den Geist. Also geistige Gesundheit, das ist wirklich wunderbar. Und sogar heutzutage, also in der modernen Welt, benutzen oder nutzen einige Menschen Musik als Strategie. Sie wollen was verkaufen. Zum Beispiel haben Sie das auch vielleicht bemerkt in einer Arztpraxis oder sogar in Schuhgeschäft oder in einem normalen Einkaufshaus. Da gibt es leise Musik und Sie würden gerne mehr Zeit verbringen und dann vielleicht würden Sie mehr einkaufen. Das ist auch heutzutage im Trend. Also Musik kann auch in diese Richtung benefitieren. Ja, Entschuldigung, ich habe das auch bemerkt bei meinem Zahnarzt auch. Es gibt leicht klassische Musik jeden Tag, damit man sehr erleichtert fühlt. Genau. Das ist auch eine Strategie. Ja. Strategie. Ansonsten würde man vielleicht da nicht auf den Arzt warten. Es gibt immer Warteschlange, aber wenn gute Atmosphäre, gute Musik oder vielleicht sowas, dann man merkt das nicht, die Zeit wird vergeudet. Ja, das ist ja gute Strategie. Klar, wunderbar. Musik als Strategie. Okay, jetzt vielleicht Shubham oder Rishabh. Bitte, gerne können Sie jetzt weitermachen. Musik hilft Ihnen. Ja, ja. Ja, guten Tag alles. Ich finde, Musik ist ein wichtiger Teil unserer Leben. Jeder Mensch mag Musik. Kinder, Jugendliche, alte Menschen, so da alle Leute mögen Musik. Meisten Leute lieben Bollywood Musik, aber Leute dann auch man sagen, dass Religionen Musik ist auch sehr berühmt und die Leute mag diese Musik auch. Ich denke, Musik ist ein wesentlicher Bestandteil verschiedener Momente des menschlichen Lebens. Ich denke, dass Musik hat keine Grenzen und es betreibt Glück und Freude im Leben eines Menschen. Musik ist die Seele des Lebens und gibt uns immensen Frieden. Musik ist ein angenehmer Klang, der eine Kombination aus Melodie und Harmonie ist und sie bejugt. Musik hat großartige Eigenschaften, einen Menschen emotional und mental zu heilen. Aber Arzt sagen der Patienten, dass Musik ist ein Teil des Medikaments und Musik ist eine Form der Meditation, während man Musik komponiert oder hört. Vergisst man auch alle seine Sorgen und Schmerzen. Musik hat
Nationen so verbieten. Musik ist auch ein sehr wichtiger Mittel, sich mit Gott zu verbinden. Ja, das ist meine Meinung über Sehr schön, Musik. wunderbar, sehr gut, sehr gut. Also, ja, Musik heilt. Viele Krankheiten gibt es da und da hilft Musik schon. Das ist wirklich, ich habe auch sowas gehört und auch selbst, ja, bemerkt, kann man sagen. Und das ist auch interessant, was du gesagt, du hast gesagt, also die Hymne, religiöse Musik, ich habe auch oft gehört und dann, das ist so bekannt und beliebt bei uns auch im Dorf. Da sagt man, Ram na milenge Hanuman ke bina. Das ist wirklich so wunderbar. Also, das hört man im Alltag, überall. Toll. Okay. Noch, jetzt vielleicht Shubham ist da. Ja, guten Morgen an zusammen. Heutiges Thema ist die Musik und die Musik macht Spaß, die Musik macht das Leben süß, kann man auch sagen. Und natürlich die Musik hat ihre eigene Bedeutung im Leben, in unserem Leben und in unserem Leben spielt die Musik sehr wichtige Rolle. Und seit langen Zeit gab es Musik, Musik ist da und Musik will da schon sein. Hinter diesem Musikkonzept gab es eine Geschichte, mythologischerweise Geschichte, ich weiß nicht die alle Geschichte, soweit ich erinnere mich an die Geschichte, erzähle ich oder versuche ich die euch zu erzählen. When unser Erschöpfer des Universums, Gott Brahma, war sehr enttäuscht und zweimal, dreimal in unserer Welt gekommen und fandet er nichts und er war sehr enttäuscht, dass die ganze Universum oder unsere Erde oder das Planet ist musiklos, gibt es keine richtige Harmonie damals in unserer Erde oder Welt. Dann chante etwas, heilte etwas und plötzlich tauchte auf eine Frau, eine Göttin, ihr Name war Saraswati und die war eine Frau und die spricht sehr süß und sie taucht auf mit einem Instrument, der Instrument heißt Harpe und damals die Saraswati Mata spielte die Harpe und dann tanzte sie alle Elemente der Erde, wie zum Beispiel die Bäume, Pflanzen und die Erde und die reinige Luft, fangten an zu tanzen. Und von damals an, die Musik hat sehr wichtige Bedeutung und durch Musik wissen wir oder haben wir eine bestimmte Göttin auch, die Göttin Saraswati, die Musik dann das Story. Natürlich Musik spielt in unserem Leben sehr, sehr wichtige Rolle. Ohne Musik geht das nicht. Seit unserer Kindheit haben wir viele Musik gehört, wie zum Beispiel sei es in unserer Schulzeit, wir sagen TikTok, die alle Tabletten, die Mathematiker-Tablette, wir haben auch mit Hilfe der Musik gelernt. Und danach gab es in meiner Schulzeit gab es eine Spezialclub für Musik. Heute gibt es nicht, aber zurzeit zurzeit höre ich jeden Tag die Musik. Ich bin ein sehr hart Fan vom Radio und ich höre Radio immer. Gleich, wenn ich arbeite, gleichzeitig höre auch die Musik mit Hilfe meinem Kopfhörer. Der Vorschlag oder
gern auf und ich versuche auch manchmal die Musik auf meiner Mundharmonika zu spielen und ich spiele das auch gern und Musik macht mir Spaß. Aber das Struggle, die Musik ist überall auch, kann ich sagen. In Fitnesscentrum können wir auch sehen, dass diejenigen, die mit Hilfe der Musik Sport Übungen treiben oder Übungen machen, haben davon viele Benefit, haben davon sich viele Benefite. Und in unserer klassischen oder in unserer Para-Indian Welt oder Indian Welt haben wir auch eine Bedeutung, dass die Krishna-Tanz oder Krishna-Tanz mit Hilfe der Musik und das heißt Ras-Lila. Und die alle waren, die sahen sehr spielt uns schon aus, weil sie beide Aktivitäten gleichzeitig stattfinden können, wie zum Beispiel Tanzen, gleichzeitig die Musik machen und Musik singen. Und in unserer zurzeitigen Zeit auch ist es sehr beliebt oder diejenigen, die an Gott glauben oder Gläubiger sind, die versuchen, um den Gott zu loben mit Hilfe der Hände, mit Hilfe der Chanter. Und Chanter bedeutet, Hymne bedeutet, oder die Balladen sind auch eine Art der Musik. Und alles trägt um das Musik. Und die Musik. Und wir sind auch die Aktivität zurzeit machen, bedeutet, gibt es eine Harmonie. In aller Welt gibt es Harmonie. Harmonie bedeutet Musik, ganz einfach. Harmonie oder wie eine zusammen Synchronisierung mit unserer Planet oder mit unserem Leben oder mit unserer Welt bedeutet Musik. Die anderen auch Spaß haben sollen, damit wir selbst sich auch erholen können. Jason, mit Musik wäre das Leben wirklich toll. Und wenn ich so viele Vorteile von Ihnen hören und Sie musizieren selbst sogar Harmonika, okay, das ist wirklich so toll zu hören. Und ich würde auch irgendwann vielleicht was lernen, das ist momentan nicht mache. Ja, Jason, wunderbar. Musik hat Kraft, sogar positive Kraft, würde ich sagen. Wir haben auch gehört irgendwann, dass wir hatten Tanzen und dann er musizierte, er singte und dann regnete es sogar. Es ist ja wirklich so kräftig. Klar, noch jemand bitte? Gib, ja, gerne. Sonu ist da wieder. Gut, Sonu. Guten Tag. Ich habe eine kleine Meinung über Musik. Musik ist eine Unterhaltungsform. Heutzutage gibt es viele Typen von Musik, zum Beispiel Jazzmusik, klassische Musik, Rock, Pop und Folkmusik und weiter. Unsere Aufmerksamkeit besteht. Die gefällt mir gut, weil romantische und klassische alte Bollywood-Musik sehr langsam und schön und romantisch ist. Ich habe das Gefühl, Musik macht uns sehr stressig und geomatisch. Musik hilft mir auch, meine neue Sprache zu lernen. Das ist eine wichtige für mich, weil ich eine neue Sprache lerne. In unserem Gesellschaft, wenn wir das Hochzeit machen, dann ist es viele regionale Musik
die Frauen singen immer in Hochzeit. Heutzutage die Musik ist eine Musikindustrie, eine große Industrie. Wir bemerken, dass wir mag Musik sehr. Aber in jedem Hollywood-Film gibt es viele Lieder. Wir hören die in Hollywood sehen wir es ist keine Musik, keine Lied, Musik. Es gibt Musik haben aber nicht Lied. Ja, das ist alles. Toll, Sonu. Also das heißt, wenn wir so viel von Musik hören und einige haben das selbst erlebt sogar. Also wir sollten vielleicht unsere Kinder motivieren, Musik zu lernen, singen oder ein Instrument spielen. Wir sollten schätzen, wenn jemand sowas will. Das ist nicht nur ein Zeitvertrieb. Das ist wirklich so schön und sehr wichtig für unsere soziale, geistige Entwicklung. Wir sollten mitmachen und dann sollten wir auch positive Weise davon benefitieren. Wir sind Menschen und es ist auch egal, welche Sprache wir sprechen. Aber Musik ist da überall in allen Sprachen. Also, liebe Freunde, wir sollten Musik genießen, dann gibt es Harmonie im Leben. Manchmal wir haben Stress. Im Alltag muss man arbeiten natürlich und manchmal die Arbeit herrscht uns. Also in so einer Situation würde vielleicht Musik helfen. Es gibt schon Musik, aber wir sind so beschäftigt, dass wir keine Ahnung haben oder wir einfach vermissen. Wir sollten Musik ja gerne öfter hören. Vielen lieben Dank, Freunde. Das war wunderbar. Eine große Freude, über Musik zu sprechen. Danke sehr. Vielen Dank für Ihre schönen Beiträge und bis morgen. Vielen Dank. Tschüss. Tschüss.